wird die Firma Pools Factory meinen Pool installieren? Unser Unternehmen führt keine Einbau- und Installationsdienstleistungen für Pools durch. Allerdings kannst du auf unsere professionelle Unterstützung in jeder Montagephase zählen. Du bekommst alle notwendigen Anweisungen, um eine einwandfreie Montage und Installation deines Schwimmbades durchzuführen. Am besten ist es, eine lokale Baufirma mit den Arbeiten zu beauftragen, sowie einen Elektriker, einen Klempner und beide, die den Anschluss und die Installation durchführen werden. Der Einsatz von Fachleuten, die aus deiner Umgebung kommen, erlaubt eine Menge Geld zu sparen. Eine GFK-Pool-Installation ist ziemlich einfach und mit Hilfe unserer Anleitung ist jede Baufirma, jeder Klempner und jeder Elektriker in der Lage, dies ohne Probleme zu installieren. Es ist also nicht notwendig, hochspezialisierte Unternehmungen zu engagieren. Wir führen nur die Montage der Elemente, die sich im Becken befinden, durch. Das sind Skimmer, Düsen, Gegenstromanlage, Lampen etc. Wo finde ich die Montageanweisung und alle anderen Informationen für den Betrieb und die Nutzung des Pools? Alle Anweisungen findest du auf unserer Webseite unter der angegebenen Adresse. Pool im Garten? Ist eine Baugenehmigung erforderlich? In den meisten Fällen ist eine Baugenehmigung nicht erforderlich. Jedoch hängt das von der Größe des Pools ab. Mehr Informationen bekommst du bei deiner Stadt oder bei deiner Gemeinde. Baut die Firma Pools Factory die Ausrüstung des Schwimmbeckens ein? Das Poolzubehör, das sich im Becken befindet, wie Skimmer, Düsen, Lampen oder der Gegenstromanlage, werden von uns während der Produktion oder beim Kunden vor Ort im Becken vormontiert. Diese Montage umfasst das Ausschneiden und den Einbau sowie die Abdichtung der in sich im Becken befindenden Elemente vor, ohne den Anschluss der Lampen oder an den externen Leitungen. Du bestimmst, wo die Elemente im Becken angebracht werden sollen. Und wir beraten dich natürlich immer, wo die einzelnen Elemente am besten anzubringen sind.